Als erstes machst den Untergrund gscheit sauber, staubfrei und fettfrei muss er sein. Dann richtest den Aufkleber aus, als erstes links, rechts, dass er mittig steht. Fixierst das mit einem Stück Kreppband. Dann wird die Höhe kontrolliert, dass er grad steht, links, rechts, an der Kante orientieren und festbacken mit Kreppband. Heften, ablösen und das Trägerpapier abziehen. Da drauf achten, dass die Buchstaben auf der Folie bleiben und die Heften schon mal anrakeln. Festdrucken und weiter geht's auf der anderen Seite. Trägerpapier abziehen, wieder drauf achten, Buchstaben sollen auf der Transferfolie bleiben unbedingt und mit dem Rakel gscheit festreiben. Ja, fertig. Das war's eigentlich schon. Dann ziehst vorsichtig die Transferfolie ab. Buchstaben müssen freilich auf der Schein bleiben. Nachreiben, wo nötig, und erledigt. Dein Aufkleber bappt. Das Ganze dauert normalerweise nicht länger wie 10 Minuten und dann bist du schon durch. Mir freuen uns auf eure Bildl, wo ihr den Aufkleber überall bappen habt, und wünschen viel Erfolg beim Aufkleben.